Ein buntes Schulhoffest mit Musik und Tanz sowie jeder Menge Spiele feierte die Regenbogenschule Seenstede am Freitagnachmittag. Nach einer gemeinsamen Eröffnung konnten die Kinder ihren Eltern, Familie und Freunden ihren Schulhof zeigen. Dort waren viele Spielstationen für die Kleinen vorbereitet. Mit Kaffee, Tee, kalten Getränken und einem Kuchenbuffet war für das leibliche Wohl gesorgt.